Wie auch im Gewächshaus, haben wir auch im Freiland Felssalat, jede Menge. Nur da muss ich jetzt, sobald wieder trockenes Wetter ist, an das Unkraut jäten gehen. Felssalat, die zweite. Felssalat, die dritte. Felssalat, die vierte. Felssalat, die fünfte. Und die letzte Runde, Felssalat. Jetzt hätte ich fast noch ein Beet mit Felssalat euch unterschlagen. Man sieht hier noch ein bisschen Luzerne hochkommen, die vorher als Gründüngung auf dem Beet gestanden hat. Und da ist die Runde. Felssalat, die Teufel. Felssalat, die dritte. Felssalat, die dritte.